Moin und hallo, willkommen auf meinem Kanal. Ich bin Hermann und schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Heute gibt es wieder etwas mehr aus dem Wald. Im Einsatz habe ich die IZEKA IG 600 und die Ceomur CY70. Wer neu hier ist und spannend findet, was ich so zeige aus dem Wald, lasst doch gerne ein kostenloses Abo da und dass ihr nichts mehr verpasst, drückt auch das Glöckchen daneben. Dann bekommt ihr immer wieder Bescheid, wenn ich ein neues Video hochgeladen habe. Sehr oft hat sich diesmal die Singdrossel vor der Kamera gezeigt, wie hier bei dem umgekippten Baumstumpf. Aber man kann sie auch gut verwechseln mit der Misteldrossel. Also was meint ihr? Ist es eine Singdrossel oder eine Misteldrossel? Ich meine, es ist eine Singdrossel, weil sie etwas kleiner ist und gedrungener als die Misteldrossel. Hier haben wir dann auch den Marder. An der Stelle, wo die IZEKA IG 600 steht, war ich auch sehr erfolgreich, da an der rechten Seite, wenn man weiterschwenken würde, ein Wasserloch sich befindet. Beim nächsten Mal werde ich die Kamera weiter rechts hinstellen, dass man auch das Wasserloch erkennen kann. Die Brutzeit bei den Drosseln beginnt im März und sie legen himmelblaue Eier. Hierbei sollte es sich um eine Heckenbraunelle handeln, die zu der Ordnung der Sperlingsvögel gehört. Es ist ein sehr weit verbreiteter Vogel hier in Mitteleuropa, aber von der Größe her kommt er eher dem Rotkehlchen gleich. Die Amseln gehören übrigens auch zu der Familie der Drosseln. Es ist eine Unterart, aber sie sind etwas größer wie vorhin gesehen die Singdrossel. Auch der Dachs zeigte sich in der Nähe des Wasserloches, um nach Futter zu suchen, und er wird gleich runtergehen zum Wasserloch, um etwas zu trinken. Dies ist eine Rötelmaus, was man sehr gut erkennen kann an der Fellfärbung. Diese Maus kann man sehr oft im Wald beobachten, weil sie tagaktiv ist. Die Rötelmaus bevorzugt strauchreiche, feuchte bis nasse Wälder, was hier in dem Revier sehr gut vorhanden ist. Da haben wir einen der kleinsten Vogelvertreter hier im Wald, den Zaunkönig. Er ist wohl immer noch mit dem Nestbau beschäftigt, wie man das hier sehen kann. Er hat wohl eine Feder im Schnabel. Den Wanderfalken kennt man ja schon und hier habe ich wohl den Wanderbussard gefunden. Bei ihm tue ich mich mit der Bestimmung etwas schwer, weil es könnte ein Mittelspecht sein, sowie aber auch ein junger Buntspecht. Schreibt doch gerne mal in die Kommentare, was ihr meint. Der Marderhund mit der Räude ist auch noch unterwegs,
Aber was mir sehr gut gefällt an dieser Aufnahme ist, dass der Dachs auch drauf ist. Aber der Dachs gefällt nicht ganz so, dass sich hier der Marderhund aufhält. Übrigens, den Marderhund mit der Räude habe ich mal dem Revierleiter gemeldet. Die Futtersuche stellt bei den Vögeln kein Problem dar, weil, wie man hier sehr gut sehen kann, bei der Singdrossel schnappt sie sich eine Schnecke nach der anderen und holt sie aus ihrem Gehäuse. Die Ringeltaube ist auch zu faul zum Fliegen und läuft hier schön entspannt durch den Wald und sucht nach Futter. Die Räude ist eine hochansteckende Hauterkrankung, die durch Milben hervorgerufen wird. Darum habe ich es auch dem Revierleiter gemeldet, wobei man hier sehen kann, dem Marderhund geht es eigentlich relativ gut damit. Sie kann aber natürlich auch Hunde und Katzen befallen und teilweise sogar auf den Menschen übertragen werden. Hier nochmal meine Frage, Sing- oder Misteldrossel, weil dieses Exemplar erscheint doch sehr schlank geraten. Der Dachs hatte ja die Begegnung mit dem mit Räude befallenen Marderhund und ich hoffe, dass der Dachs sich nicht dabei angesteckt hat. Das soll es für heute auch wieder einmal gewesen sein. Ich hoffe, es hat euch gefallen und gebt mir einen Daumen hoch dafür. Wer neu ist hier natürlich, lasst gerne ein kostenloses Abo da und dass ihr nichts mehr verpasst, drückt auch das Glöckchen daneben. Dann bekommt ihr nämlich immer Bescheid, wenn ich ein neues Video hochgeladen habe. Zum Schluss habe ich noch ein paar Aufnahmen von einem Kernbeißerpärchen. Ich würde mich freuen, wenn ihr wieder beim nächsten Mal einschaltet und bis dahin wünsche ich euch alles Gute. Tschüss!